lassen keinen wir im Stich. Wenn du kommst, kommt das Glück und der Ärger bleibt zurück. Wenn du kommst, liebt unser Land, ja, ja, Jalsa. Wundervolle Jalsa-Tage sind genaht, drum preist Allah. Zeit des Segens ohne Frage, wie Massima Uchonsa. Eilt herbei aus allen Landen, wenn ihr den Propheten liebt. Werdet frei von Kummerbanden, lebt in Frieden, den sie gibt. Ja, ja, Jalsa, wenn du kommst, liebt uns Allah. Brüderlich, schwesterlich, lassen keinen wir im Stich. Wenn du kommst, kommt das Glück und der Ärger bleibt zurück. Wenn du kommst, liebt uns Allah, ja, ja, Jalsa. Mit dem Herz voller Gebete schauen wir das Paradies. Brüder, die der Wind verwehte, finden nun, was sie verließ. Überall erklingt Salam und Nasims füllen süß die Luft. Zeit zum Danken, Zeit zum Ausruhen, komm, genießt den Jalsa-Duft. Ja, ja, Jalsa, wenn du kommst, liebt uns Allah. Brüderlich, schwesterlich, lassen keinen wir im Stich. Wenn du kommst, kommt das Glück und der Ärger bleibt zurück. Wenn du kommst, liebt uns Allah, ja, ja, Jalsa. Froh versammelt folgen wir unserem Imam im Namas. Oh Allah, wer außer dir schenkt uns Licht in vollstem Maß. Dankbar lauschen. Im Namen Allahs, des gnädigen, barmherzigen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sehr verehrte Zuschauer aus der ganzen Welt, ich begrüße Sie ganz herzlich nach Deutschland. Wir befinden uns ca. 70 Kilometer südlich von Frankfurt in der zweitgrößten Stadt des Bundeslandes Baden-Württemberg. Warum wir hier stehen, sind die Jalsa-Tage, die jetzt hier sind. Und wir sind für Sie, MTA Deutschland ist für Sie, nach Mannheim gereist, Mannheim, der Universitätsstadt, und wollen Ihnen zeigen, was Mannheim, diese Stadt, wo unsere geliebte Jalsa Salana auf dem Maimarktgelände stattfindet, was diese Stadt zu bieten hat. Wir stehen jetzt vor dem Wahrzeichen der Stadt Mannheim, dem Wasserturm. Der Wasserturm ist eines der berühmtesten Jugendstilanlagen Deutschlands. Er ist rund 60 Meter hoch und ist in der Zeit von 1866 bis 1889 erbaut worden. Der Wasserturm hat am Anfang nur eine Funktion gehabt, in dem, wie der Name schon sagt, Wasser zu speichern. Die Kapazität dieses riesigen Turmes beträgt 2000 Kubikmeter. Um diese Stadt herum hat man eine Art Grünanlage, eine Parkanlage angelegt, wo Kinder kommen, planschen und so weiter und so fort. Deshalb ist dieser Wasserturm zu einem der wichtigsten Wahrzeichen der Stadt geworden. Sammelt folgen wir unserem Imam im Namas. Oh Allah, wer außer dir schenkt uns Licht in vollstem Maß. Dankbar lauschen wir den Reden, die an Wissen uns summieren. Islam ist der Garten Eden, wenn die Teufel sich auch wehren. Ja, ja, Jalsa, wenn du kommst, liebt uns Allah. Brüderlich, schwesterlich, lassen keinen wir im Stich. Wenn du kommst, kommt das Glück und der Ärger bleibt zurück. Wenn du kommst, liebt uns Allah, ja, ja, Jalsa. Wenn dein Abschied wird genommen, fängt ein neues Leben an. Engel sind herabgekommen und sie brechen jeden Bann. In dem tiefsten unserer Seelen glauben wir, was einst wird sein. Ahmeds Weg wird nicht verfehlen. Der Standort Mannheim ist sehr günstig für die Ahmadiyya Muslim Jamaat in Deutschland, denn hier haben wir ein Dreiländereck. Das Bundesland Hessen, Baden-Württemberg und Rheinland-Pfalz grenzt direkt, und in dem Rhein-Neckar-Gebiet haben wir die Möglichkeit, unsere Jalsa Salana zu veranstalten. Im Hintergrund sehen wir den Rosengarten. Rosengarten, der ziemlich viele kulturelle Veranstaltungen hat. In diesem Rosengarten finden Kunsthallen, Kulturhallen und so weiter statt.
1907 zum 300-jährigen Jubiläum der Stadt Mannheim wurde der Grundstein der Kunsthalle gelegt, sodass ein Karlsruher Architekt in knapp 2 Jahren dieses Gebäude aus Sandstein, aus rotem Sandstein bauen konnte. 1983 wurde diese Kunsthalle mit einem zweiten Bau erweitert, wo fast 800 Gemälde Platz haben. Am Friedrichsplatz die Kunsthalle Mannheim. Der erste Direktor des Mannheimer Museums, Fritz Wiechert, ließ verlauten: Jede vollwertige Sammlung ist zunächst nur für wenige, aber ihre Aufgabe muss darin bestehen, eine Sammlung für alle zu werden. Nach diesem Leitspruch beinhaltet dieses Museum 800 Stücke, angefangen von wichtigen Künstlern wie Duchamp, Cézanne, Cimabue, Gropius, Bö, Masaccio, Klee, Warhol, Mahol Nagai, Pollock und Picasso vollenden diese Bilder in einem ausgebauten Stück hier in der Kunsthalle Mannheim. Bilder aus dem Impressionismus, Expressionismus von dem 19. und 20. Jahrhundert sind hier in dem Neubau enthalten. Wichtige Künstler wie Wright behalten hier ihre neue Sachlichkeitsbilder, wie hier zu sehen sind. Angelo, Miro, Brunelleschi und Gris, besonders Da Vinci, auch Italiener und wichtige Künstler von der ganzen Welt sind hier vertreten. Die Konzentration der Bilder ist nicht unbedingt auf die Moderne gelegt, sondern auf dieses 19. und 20. Jahrhundert. Besonders Bilder von Max Beck, Otto Dix, Max Beckmann, Georg Grotz beurteilen die zeitgenössische Sammlung. Nach dem 1933, nach dem Nationalsozialismus, sind viele Stücke der Kunsthalle Mannheim verloren gegangen, sodass ab dieser Säuberung, ab der sogenannten nationalsozialistischen Säuberung, ziemlich viele Stücke, die dieses Museum, was bereits seit mehreren Jahrhunderten hier drin ist, seine Bedeutung verloren hat. Hier in dieser Halle eine sehr wichtige Bedeutung des Expressionismus und des Impressionismus des 19. und 20. Jahrhunderts im Mittelpunkt der Kunsthalle Mannheim. Eines der bedeutendsten Gemälde der Kunsthalle Mannheim sehen wir im Hintergrund. Dieses Gemälde von Eduardo Monet stellt die Erschießung des Kaisers Maximilian von Mexiko dar. Diese fand am 17. Juni 1867 statt. Dieses Gemälde wurde 1910 erworben und stellt das Herzstück der Kunsthalle dar. Der große Fisch von Konstantin Brancusi 1928 bis 1957 schmückt den großen Portalsraum des Museums. Marmorgesteine, hell und dunkel, machen dieses kuppelartige Gebilde, heben das ganz deutlich hervor. Und Architektur in Meisterschaftskunst lässt erkennen, dass die Kunsthalle 3 verschiedene Zeitepochen zeigt. Hier im Hintergrund sehen Sie den Hauptbahnhof von Mannheim. Das ist dieser Bahnhof und wo die Ahmadiyya Muslimgemeinde immer ihre Busse oder Wagen organisiert hat, um sie abzuholen. Wie Sie im Hintergrund erkennen können, ist der Bahnhof noch im Bau. Das heißt, in mehreren Jahren wird hier ein hochmodernes Hauptbahnhofsgebäude entstehen, das riesige Züge, das heißt direkte Verbindungen, fast nach ganz Deutschland liefert. 315.256 ankommende Gäste nutzen die Möglichkeit, hierhin durch Mannheim jährlich zu fahren, benutzen die Bahn, um sich hier in Mannheim fortzubewegen. Momentan Mannheim eine Baustelle, aber in wenigen Jahren wird sich Mannheim als ein richtiges Wirtschaftsimperium präsentieren. Für alle Zuschauer im Hintergrund sehen Sie das Planetarium der Stadt Mannheim. In diesem Planetarium haben die Besucher, besonders Schulklassen und Gymnasialklassen oder Studenten, die Möglichkeit zu sehen,
wie eigentlich das Universum aufgebaut ist, wie die Erde läuft, wie die Sonne im Universum steht, wie der Mond um die Erde kreist und das überhaupt der Stadt Mannheim. Das ist im Planetarium dargestellt. Mitten in Mannheim liegt der Luisenpark, eine Grünanlage, so schön, wie man sich das überhaupt nicht vorstellen kann. Man hat hier die Möglichkeit, sich einfach nur hinzusetzen und zu relaxen, Skulpturen zu besichtigen, Pflanzen zu besichtigen und andere Anlagen zu sehen. Hier hat man das Gefühl, die Zeit wäre still geblieben und nur wenige 100 Meter entfernt der Stau, die Fabriken, die Großstadt und mitten in dieser Großstadt ein angelegter Park, ein wirklich nennenswerter Punkt mit der Familie oder und so weiter nach der Jalsa am Sonntag hierher zu kommen. Kinder taumeln in dem 40 Hektar großen Luisenpark mit Pflanzenschauhaus, Aquarium, Terrarium, Seebühne und anderen Einrichtungen. Auch ältere Leute haben hier die Möglichkeit, sich von der Großstadt zu entspannen. Die riesige große Wiesenanlage, die besonders in den Sommer- und Frühlingstagen sehr gepflegt ist, bietet den Besuchern die Möglichkeit an, sich erholend von dem ganzen Stress zurückzulehnen. Blumen und Pflanzen, eine Flora wird denen präsentiert, dass sogar Störche die Möglichkeit nutzen, dieses als eine ihrer Heimat anzulegen. Mittlerweile rund 20 Störche sind hier in dem Luisenpark beheimatet und überwintern hier. Natürlich ist dies sehr interessant für die jüngeren Zuschauer, die hierher kommen und diese Tiere und andere Tiere genießen. Natürlich ist unter anderem und den Störchen auch hier ein Pflanzenaquarium, ein Baumhain mit Tieren angelegt. Hier haben die Leute die Möglichkeiten, nicht nur Störche und andere beheimatete Tiere zu beobachten, sondern auch Exoten. Unter den Exoten fallen auch Flamingos und andere Tiere, die hier nach Mannheim in dem Luisenpark kommen. Mitten in Mannheim Mitte ist das Namaz Center der lokalen Jamaat Mannheim. Diese Jamaat ist in 4 Bereichen aufgeteilt, und zwar Mannheim Nord, Mannheim Süd, Mannheim Viernheim und Mannheim Mitte. Mannheim Mitte, dieser Namaz Center, der sich hinter mir befindet, ist genau gegenüber vom Rathaus gelegen. Hier hat die Jamaat die Möglichkeit, nicht nur ihre wöchentlichen Jummas abzuhalten, ihre Ijlas abzuhalten, sondern auch die Möglichkeit, 5-mal pro Tag zu beten. Inmitten Mannheim das Schloss der Stadt Mannheim. Bereits im 17. Jahrhundert legte Friedrich der Große, Friedrich IV., die Friedrichsburg hier an, sodass 1720 bis 1760 Karl Philipp hier diese riesige Barockanlage bauen konnte. Hier damals waren fast 1000 Bedienstete drin und der Fürst lebte sein Barock, sein Absolutismus voll aus. Das imposante Residenzschloss des Kurfürsten Karl Philipp, das 1720 entstand, zeigt heute nur noch im Mittelbau seine riesige Prunkanlage, wie die zu sehen ist. Marmorarbeiten und Barockkunst in höchster Klassizität ist hier in diesem Mittelbau zu finden. Natürlich ist unter diesem fast 300 Jahre alten Schloss nicht mehr das entstanden. Der Mittelbau, der damals den Strukturteur im Roten Saal und den Prunkservice der Großherzogin Stephanie gewidmet war, dient heute nur noch der reinen Besichtigung des Schlosses. Aber dennoch kommen rund 60.000 Besucher jährlich hierher, um sich dieses Schloss, das fast 300 Jahre alt ist, zu besichtigen. Unter den großen Räumen befinden sich nur noch 2 Säule. Hier der Rittersaal, der mitten der Herzpunkt des Schlosses ist. Hier haben früher Tagungen stattgefunden und wichtige Ritter waren hier. Wie hier zu sehen, der Kurfürst Karl Philipp. Er selbst hat es nicht erlebt, denn es hat fast
40 bis 50 Jahre gedauert, bis dieses Schloss fertig war. Aber seine Nachfolger genossen, zum Beispiel Karl Theodor, er genoss ganz stark die Einwirkung des Schlosses und ließ fast tausende Bedienstete unter seinen riesigen Bau herbergen. Das Schloss Mannheim zählt auch heute noch, immer noch, zu den größten geschlossenen Barockeinrichtungen Deutschlands und ist deshalb eines der weltbekanntesten Residenzschlössern und ist in Mannheim zentral gelegen. Natürlich sieht man hier immer noch wieder diese Jugendstilanlagen, dass es damals schon sehr früh war, im 18. Jahrhundert. Aber diese Einwirkungen sind auch später in dem Barockschloss eingebaut worden, denn auch bis Ende des 19. Jahrhunderts, wo diese Kurpfalz-Herzöge hier aus Mannheim gezogen sind, erst dann ist dieses riesige Residenzschloss, was nur circa 100 Jahre unter den Residenz von Kurpfalz Mannheim da blieb, konnte genutzt werden. Und immer mehr ist dieses Schloss in Vergessenheit geraten. Aber dennoch 3 Räume, die heute der Öffentlichkeit zur Verfügung stehen, wo man die Möglichkeit hat, hierher zu kommen und dieses Schloss, diese Prachtbau zu genießen. Von dem einst prächtigen Schloss, das heute noch zu den größten geschlossenen Barockschlössern in ganz Deutschland zählt, sind heute der Schlossgemeinde nur 3 Säle übrig geblieben. Die andere geschlossene, riesige Anlage gehört heute zur Universität von Mannheim, wo Studenten die Möglichkeit haben, verschiedene Fächer unterrichten zu werden. In dem Raum, wo wir uns jetzt befinden, ist eigentlich ein Rittersaal, das heißt ein Empfangssaal, der heute noch von der Stadt genutzt wird, um Gäste zu empfangen. Wir sehen hier einen Umriss der Stadt Mannheim, damals, wie es noch zu Zeiten der Kurpfalz geherrscht hat. Die Kurpfalz damals in Verbindung ganz stark zu Frankreich, deshalb finden wir hier nur französische Begriffe. Hier unten fließt der Fluss Neckar, der hier in den Rhein mündet. Ab hier sieht man das Barockschloss, wie es angeordnet war. Ein ganz besonderes Beispiel des Absolutismus war es, dass alles zu dem Schloss, das heißt alles zu dem Fürsten gezeigt hat. So hat man dieses Schloss eingerichtet und eine riesige Paradenstraße gezogen, und zwar quadratisch. Die Symmetrie hat hier eine große Rolle gespielt. Diese schon fast 300 Jahre alte Anlage ist heute noch der Herzpunkt Mannheims, nämlich auch die Mannheim-Stadt oder Mannheim-Mitte, Mannheim-Zentrum ist heute noch in Planquadraten angerichtet. Man fängt von hier in der Mitte an und unterteilt von der Paradenstraße jedes Gebäude mit einem bestimmten Buchstaben A, B, C, D, E und so weiter und so fort. Jedes einzelne Gebäude wird von der Mitte anfangen, nehmen die Zahlen nach rechts und nach links zu. Das heißt von hier A1, A2, A3, A4 und so weiter und so fort. Und diese Quadrate, diese Ziffern sind heute noch in Mannheim-Muster enthalten. Ganz deutlich erkennt man auch die Bauten, wie man früher Städte angelegt hat, nämlich sternförmig, um sich vor Feinden, vor Eingriffen zu schützen. Zusätzlich hatte die Festung Mannheim, die damals Friedrichsburg war, hat man die Grundrisse übernommen, und zwar einen Graben eingerichtet. Und überall, wo man Attacken zu verhärten hatte, hat man die Möglichkeiten gehabt, hier über Sternfirmen anzugreifen. Besonders deutlich wurde es wegen dem 30-jährigen Krieg, wo die Kurpfalz, das heißt Mannheim-Mitte, so sehr eingenommen worden war, dass es ziemlich viele Opfer gab und Zerstörung gegeben hat. Jetzt erkennen wir am Hintergrund, warum man die Bezeichnung Universitätsschloss benutzt, nämlich das einst sehr überragende Schloss wird heute als Universitätsfakultät eingesetzt und die Vorlesungsräume waren einst prächtige Schlosssäle. 320.057 Einwohner sind in Mannheim in 17 Stadtbezirken eingeteilt. Damit ist Mannheim die zweitgrößte Stadt des Bundeslandes Baden-Württemberg und
beherbergt nicht nur mit ihrer riesigen Gemarkungsfläche von rund 144.096 Quadratkilometern eine der großen wirtschaftlichen Städten, sondern neben der Industrie und der Riesenanlagen und in der Nähe zu Frankfurt wird Mannheim in den nächsten Jahren zu einem der wichtigsten Städte hier in Baden-Württemberg aufsteigen. Kulturell sowie auch Jugend- und Hochschulbereich ist Mannheim eine Großstadt und beherbergt damit die Möglichkeit zu rund 9.306 Studenten die Möglichkeit, hier in Mannheim an der Fakultät teilzunehmen. Natürlich ist auch der Faktor Fernsehen und Rundfunk eine große Rolle. Auch diese sind in der Stadt Mannheim drin. Das Landesmuseum Mannheim. Es zeigt die letzte Entwicklung Deutschlands von den letzten 300 Jahren. Man sieht den Absolutismus im 17. Jahrhundert, dann Napoleon, dann die Entdeckung mit dem Strom, Einstein und so weiter und so fort. Hintergrund des Gebäudes ist 1990 eröffnet worden und gibt, wie das Museum schon heißt, dem ganzen Land die Möglichkeit, sich über Arbeit und Technik zu unterhalten. Die Zeitreise beginnt ab Karl Theodor. Das war derjenige, wenn Sie sich erinnern, der zum ersten Mal das riesige Schloss bewohnte. Das heißt, eine Mischung vom Absolutismus Richtung Aufklärung. Das Ganze ist der Faktor Zeit. Das ist in dem obersten Geschoss des Landesmuseums dargestellt, wo die Zeitreise in die Gegenwart beginnt. Der Zuschauer hat die Möglichkeit, die ganzen Epochen des deutschen Landes zu beobachten, die deutsche Geschichte zu beobachten und begleitet ihn in diesem Sinne. Seit etwa 10 Jahren, das heißt seit der Gründung des Landesmuseums, haben rund 250.000 Besucher die Möglichkeit, jährlich dieses Landesmuseum aufzusuchen und sich auf einer Zeitreise in die Gegenwart, angefangen vom 18. Jahrhundert, zu begeben. Die Zeitreise beginnt von den Wurzeln, ausgehend von dem Schloss, Richtung Technik und Natur. Natürlich hat die Zeit da eine große Rolle gespielt und dies ist in dem obersten Geschoss des Landesmuseums dargestellt. Natürlich in den anderen besteht auch die Industrie und der Staat, der eingreift, spielt ebenfalls eine große Rolle. Bis zu der Gegenwart, wo dann mit dem zwei Ereignissen des Ersten und Zweiten Weltkrieges alles dargestellt worden ist, dass den Zuschauer nicht nur die positiven Seiten der Entwicklung der Zukunft darbringen, sondern auch die negativen Seiten, das heißt mit der Industrialisierung, mit der Weiterentwicklung, das heißt bis zum Ende 1945 die Hiroshima-Bombe in Nagasaki. Zwar kein Zusammenhang mit der deutschen Geschichte, aber im Hintergrund doch der Zweite Weltkrieg. Die Zeit rennt weiter und beschreibt unaufhaltsam die ganzen Schritte. Das ist eines der Faktoren Arbeit und Technik im Landesmuseum. Wirklich eine Reise wert ist dies. Man sollte natürlich dementsprechend den Fachwissen haben, denn für Laien ist dieses Museum langweilig und wird ihm auf den ersten Blicke nicht gefallen. Für den anderen, der sich für Arbeit und Technik interessiert, ist dieses Museum sehr interessant. Für die geschichtlichen Kunder ist das ein Leckerbissen. Der rote Teppich für Napoleon, der Weg für ihn. Die Kurpfalz, immer im Streitpunkt mit den Franzosen. 1806, Napoleon, Mediatisierung, die Säkularisierung. Sämtliche kleinen Fürstentümer werden zerschlagen. Die Herzogtümer Baden-Württemberg und Baden werden zum ersten Mal gegründet. Danach die Siegessäule für Napoleon. Das ganze Volk war unter Napoleon. Das heißt, 15.800 württembergische Soldaten sind auf den Feldzug nach Russland getreten und nur Leichen kamen zurück. 500 Menschen kamen zurück. Hier hinten sehen wir genau dasselbe, was mit den Baden passiert ist. Unzählige Baden kamen mit und nur einige, schätzungsweise ganz wenige Badener kamen zurück. Das war die Siegessäule von Napoleon und das in dem Landesmuseum ironisch dargestellt.
Nach Napoleon, der die Modernisierung nach Deutschland brachte, ist in der Ebene D der Umgang von der Agrarwirtschaft zur Industrialgesellschaft dargestellt. Die Zahnräder, der Hintergrund der ganzen industriellen Bewegung, das heißt Arbeit und Kraft zu sparen und dies in Hilfe von Zahnrädern und Wasserkraft so sinnvoll wie möglich umzusetzen. Ebenfalls auf der Ebene D dargestellt, was sehr interessant am Anfang erscheint, beherbergt die reinste Kunst, die damals und heute für unsere Zuschauer überhaupt nicht vorstellbar ist. Die Zeitreise geht weiter durch das Landesmuseum und wir sind wieder in der Gegenwart. Wir sehen hier das Nationaltheater Mannheims. Jährlich haben hier die Möglichkeit, in dem ganzen Land Baden-Württemberg die Möglichkeit hierher zu kommen und ihre Kongresse anzuhalten. Mannheim ebenfalls eine große Binnenhafen, eines der größten Binnenhafen Deutschlands überhaupt, wo man die Möglichkeit hat, nicht nur Gewerbe, sondern auch andere Möglichkeiten wie Kohle und Zement herzustellen. Ja, verehrte Zuschauer, rechts von mir begrüße ich ganz herzlich den Bürgermeister Dr. Peter Gold. Ich bedanke mich bei Ihnen, dass Sie Zeit gefunden haben für uns, einige Fragen zu beantworten. Die erste Frage: Könnten Sie unseren Zuschauern schildern, was Ihre Aufgabe hier in der Stadt Mannheim ist? Ja, ich bin Bürgermeister für Bildung, Kultur und Sport, also für diese drei Bereiche. Das sind die Schulen in Mannheim, das sind ungefähr 100 Schulen, es sind die Museen. Wir haben 3 große Museen, ein Museum für Kunst, für Völkerkunde, ein Museum für Technik und Arbeit. Das ist allerdings ein Landesmuseum. Wir haben eine große Bücherei, Musikschule, also all das, was in diesen Bereich gehört. Können Sie mir sagen, seit wann Sie in Ihrem Amt sind? Ich bin seit 1,5 Jahren Bürgermeister in dieser Stadt und war zuvor Fraktionsvorsitzender im Gemeinderat. Natürlich ist Mannheim eine Stadt mit fast 66.000 Ausländern. Wie sind da die Schulen? Wie sind die Schulen belegt? Gab es da am Anfang Probleme mit ausländischen Schülern am Anfang? Gab es da auch in Ihrer Amtszeit irgendwelche Probleme, die mit Ausländern zu tun hatten, die gelöst werden mussten? Also ich glaube, dass es eine ganz große Herausforderung ist, dass wir den Kindern der Zuwanderer die gleichen Lebenschancen bieten wie der Bevölkerung, die schon länger in Deutschland lebt. Und da haben wir nach wie vor, denke ich, große Bedarfe und einiges zu arbeiten. Also insofern gibt es in dem Zusammenhang, was die Bildungschancen angeht, Probleme. Ich glaube, wir müssen dort auch mehr investieren. Wir bemühen uns, insbesondere in den Stadtteilen mit einem hohen Ausländeranteil, die sozialen Bedingungen zu verbessern und auch die schulischen Bedingungen zu verbessern. Das ist eine große Herausforderung. Was unsere türkischen Mitbürger anbetrifft, es ist eine sehr hohe Anzahl in Mannheim. Haben Sie manchmal den Eindruck, dass diese Mitbürger, dass unsere Menschen da den Eindruck haben, dass die nicht sehr in den deutschen Schulen, sondern auch versuchen, ihre eigenen Schulen immer mehr hervorzuheben? Also ich will es so formulieren. Es ist unser Anspruch, dass wir erwarten, dass diejenigen, die bei uns leben, sich auch zu dieser Gesellschaft bekennen und dass wir auf der anderen Seite, von unserer Seite da auch verpflichtet sind, alles dafür zu tun, dass dieses auch möglich ist. Also es ist ein Geben und Nehmen. Was ich für problematisch halte, ist, wenn sich bestimmte nationale Gruppen mehr oder weniger abschotten oder gerade bemühen, sich nicht auf das deutsche Bildungssystem einzulassen. Das ist sicher ein Fehler, weil es geht um Integration. Der Sinn unseres Interviews ist der Hintergrund, die jährlichen Versammlungen der Ahmadiyya-Muslim-Gemeinde. Seit fast 5 Jahren sind wir hier dabei und diesmal im Jahre 2000 wird es eine multikulturelle Versammlung stattfinden. Seit wann wissen Sie von der Ahmadiyya-Muslim-Gemeinde schon? Ich kenne sie im Grunde genommen, seitdem sie in Mannheim tagt. Da ist mir zum ersten Mal bewusst geworden, dass es diese Gemeinde gibt und wie groß sie ist. Ich finde es sehr gut, dass diese Versammlung in Mannheim stattfindet, auch unter diesem Thema Multikulturalität, weil die Stadt Mannheim in ihrer Geschichte im Grunde genommen immer eine multikulturelle Stadt war, seit ihrer Gründung vor knapp 400 Jahren im Grunde genommen immer wieder Zuwanderer aufgenommen hat. Heute leben 168 Nationen in unserer Stadt und ich glaube, insofern ist das auch der richtige Ort, um eine multikulturelle Veranstaltung durchzuführen. Haben Sie bereits an einer Jalsa-Versammlung mit teilgenommen oder haben Sie diesmal die Gelegenheit dazu?
hatte ich bisher nicht die Gelegenheit und diesmal auch wieder nicht, weil ich mich immer in Urlaub befunden habe. Aber ich werde das nächstes Mal so einrichten, dass ich kommen kann. Im nächsten Jahr erwarten wir eine riesengroße Jazz, das heißt eine riesengroße Veranstaltung. Ich hoffe natürlich, Sie dort dann begrüßen zu können. Was momentan Mannheim anbetrifft, Sie kennen eine Großstadt, 300.000, man kann Mannheim mittlerweile zu einer Großstadt zählen. Wie würden Sie sagen, die Szene, die kennt man überall, gibt es Probleme in der Stadt, wie kann man die bekämpfen und wie halten Sie den Faktor Drogen, wie stark ist er in Mannheim verteilt? Wir haben natürlich die Probleme einer Großstadt. Wir sind das Zentrum des 7. Wirtschaftsraums in Deutschland mit ungefähr 2 Millionen Menschen. Und insofern gibt es natürlich auch soziale Problemlagen, wie sie in allen großen Zentren vorhanden sind. Dazu gehört sicher auch das Drogenthema, das für uns eine Rolle spielt, auch in der Nähe zu Frankfurt. Da sind wir daran, nicht nur mit Repression, also mit Verfolgung darauf zu reagieren, sondern auch mit Hilfsangeboten dort etwas zu verändern. Also insofern unterscheidet sich Stadt Mannheim nicht von vielen anderen Städten. Wie sehen Sie in Zukunft den ganzen Zusammenhang? Wie wird Mannheim in Zukunft aussehen? Es gibt die erste große Moschee in Mannheim, die größte Moschee in Deutschland überhaupt. Sehen Sie da weiterhin die Möglichkeit oder meinen Sie, nee, das hat diesmal nicht so gut geklappt oder das hat gut geklappt, dass auch die Ahmadiyya Muslimgemeinde oder andere Gemeinden hierher kommen, ihre Moschee gründen, ihre Synagogen und so weiter und so fort? Wir bemühen uns hier, dort einen Dialog auch zu führen und es gibt ein Institut an dieser ersten Moschee, die sich als Neubau präsentiert hat in einer deutschen Stadt, im Zentrum einer deutschen Stadt. In anderen Städten war es ja oftmals so, dass man die an die Ränder gedrängt hat. Hier ist es mitten in der Stadt und wir haben jetzt eine zweite Moschee eröffnet, auch ein Neubau. Und wir versuchen dort auch einen interkulturellen Dialog zu führen und einen interreligiösen Dialog zu führen. Was würden Sie sagen, Mannheim ist eine Stadt, auch von den Einwohnern her, wo so etwas möglich ist, dass die seit Jahren, wie Sie selbst sagen, seit 300 Jahren eine multikulturelle Stadt und so weiter und so fort, dass die Einwohner es bereits in ihrer Geschichte miterlebt haben, alle Menschen willkommen zu heißen, dass es gerade Mannheim eine Stadt sein könnte, die in Deutschland das Ganze, diese traditionelle Einladung hervorheben könnte? Ich glaube schon, dass Mannheim dort eine besondere Rolle spielen kann und auch eine besondere Tradition hat und vielleicht der Menschenschlag in dieser Region etwas toleranter und weltoffener ist als vielleicht an anderen Flecken. Gibt es Probleme, die Ausbildung betreffen, gerade so eine Riesenanzahl von Einwohnern? Man merkt, die Infrastruktur ist perfekt in Mannheim, aber trotzdem gibt es da Probleme, neue Arbeitsplätze zu finden? Werden da Jugendliche manchmal vernachlässigt oder was kann man da jetzt eher machen? Wir haben überall in Deutschland ein Problem, dass diejenigen, die nicht sehr hochqualifiziert sind, Schwierigkeiten haben, Jobs zu finden. Und das ist auch eine Situation in Mannheim. Einerseits gibt es offene Stellen für hochqualifizierte Mitarbeiter oder auch für Mitarbeiter einfach mit einer guten Qualifikation. Und wir haben leider viele auch Zuwandererkinder, die diese Qualifikation nicht erfüllen können. Da müssen wir dringend versuchen, diese Lücke zu schließen. Und einerseits diese Arbeitskraft nutzen zu können, das ist volkswirtschaftlich sinnvoll und es ist sozial ungeheuer wichtig und es gibt natürlich Lebenschancen. Für die Ahmadiyya Muslimgemeinde ist es sehr wichtig, wenn man einen Dialog zwischen den Religionen, einen Dialog zwischen den Völkern führt. Wie weit kann da die Stadt Mannheim helfen, dass gerade diese multikulturelle Stadt, dass die Dialoge zwischen den Religionen existieren, Dialoge zwischen verschiedenen Gruppen existieren? Wie kann da Mannheim vorgehen? Ja, wir haben ein Institut für diesen Dialog zwischen Christentum und Islam, das wir auch finanziell seitens der Stadt Mannheim unterstützen. Wir versuchen auch das entsprechende Forum zu bieten durch einen Dialog zwischen der Stadtverwaltung oder auch dem Gemeinderat und den verschiedenen religiösen Gruppierungen in unserer Stadt. Ich bedanke mich bei Ihnen für Ihr Interview, meine Zuschauer. Es war ein sehr interessantes Interview. Das Buch, die Philosophie der Lehren des Islams, ist das Buch gewesen, was von dem Gründer der Ahmadiyya Muslimgemeinde ist. Das überreiche ich Ihnen hiermit. Danke mich herzlich. Ich hoffe, Sie lesen das und dass wir Sie auf jeden Fall in den nächsten Jahren, wenn wir die Möglichkeit hier in Mannheim haben, begrüßen dürfen. Vielen Dank. Sehr gerne. Sehr verehrte Zuschauer, nun sind wir auf dem Platz angelangt, wo wir Ihnen in diesen 3 Tagen diese Jazz-Darsteller aus Deutschland präsentieren. Zwar nicht immer auf Ampere, aber sie findet statt. Und das ist das riesige Maimarktgelände.
Hier haben Konzerte stattgefunden, andere Veranstaltungen, wo mehr als 100.000 Menschen teilgenommen haben. Und wie Sie ja wissen, inshallah in dem nächsten Jahr wollen wir den Ziel, jetzt auf 100.000 Besucher in der Jalsa Salana wollen wir hier haben. Und dazu ist dieser Platz schon mal vorhanden gewesen. Ob die Jamaat sich dazu entscheidet, auch diesen Platz zu nehmen, das überlässt natürlich der Jamaat. Im Hintergrund sehen wir das Maimarktgelände. Dieses Haupthalle, dieser Hauptplatz, wo eigentlich wir Ihnen die Hauptsendung bringen. Das heißt, die Frage-Antwort von den Huzur, Khutbah Juma und die ganzen Urdu-Reden. Das heißt, das Normale. Hier vorne, diese riesige Fläche, wird das Multicultural Jalsa. Das heißt, eine Versammlung, eine multikulturelle Versammlung. Da, wo wir auch Arabic, türkische und albanische, Leute aus dem Kosovo und Deutsche natürlich, selbstverständlich, alle möglichen Nationen hier haben werden. Und die werden sich natürlich hier auf diesen multikulturellen Jalsa versammeln. Etwas weiter hinter hat man schon für diese No-Mobile-Brüder ihre Essenszelte aufgebaut. Das heißt, wie Sie ja wissen, hat man für diese No-Mobile-Brüder ihr eigenes Essenszelt, wo man versucht, vegetarischer bzw. Mit weniger Gewürzen, mit weniger Schärfe das Essen zuzubereiten. Hier vorne, der ganze freie Platz bis hinten zum Stadion, da stehen immer die Essenszelte. Das heißt, da hat man die Möglichkeit, Nahrung zu sich zu nehmen, sich zwischen den Gebeten zu versammeln oder sich zu unterhalten. Da hat man die Möglichkeit, Verwandten zu treffen. Hier vorne steht immer das Bazar. Und wahrscheinlich auch in diesem Jahr wird hier dieses Bazar stehen. Und wir werden Ihnen natürlich auch hierzu Bilder präsentieren. Und von diesem Bazar findet man alles, was einem das Herz lädt. Hier vorne hat man bis jetzt immer Zelte gehabt, wie das Jugendzelt oder man hat das Zelt von dem Sami Bashir-Zelt zum Beispiel, wo man Kassetten verkauft hat, wo man Filme verkauft hat, das heißt von dem Theaterfilm und so weiter und so fort. All diese hat man hier gefunden. Dieser Platz war bis jetzt dazu da, dass man ihn genutzt hat, um Autos, zum Beispiel VIP-Parks, die hat man hier hingestellt. Sämtliche VIPs hatten die Möglichkeit gehabt, hier zu parken. In diesem Jahr wird es so sein, dass keine Autos hier reinparken. In früheren Jahren hat man auch hier schon, die Leute, die früher gekommen sind, hat man hier schon reingelassen. Das heißt, auch in diesem Jahr, jedes Jahr wird die Jalsa immer größer. Auch in diesem Jahr erwartet man immer mehr Leute. Das heißt, hier muss mehr Platz vorhanden sein. Und automatisch, wenn hier mehr Platz vorhanden sein muss, müssen die Autos raus, weil das nimmt nur Platz weg. Ganz da hinten wird ebenfalls ein Parkhaken eingerichtet. Das heißt aber wahrscheinlich für die No-Mobile oder für die Busse. Für die Busse, die Leute, die von Weitem herkommen, gerade unsere No-Mobile-Brüder, die mit den Bussen anreisen müssen. Da hinten werden die Busse stehen. Und wir sehen hinten, wie hier momentan Zelte aufgebaut waren. In diesen Zelten hat eine Kunstreitschule stattgefunden und hier waren in den ganzen letzten Tagen Pferde. Und diese haben hier eine wunderschöne Reitpräsentation gebracht. Von hier sehen Sie eigentlich, wie riesig dieser Platz ist. Wenn man hier steht, es sind Kilometer. Man kann hier sich nicht vorstellen, von einer Ecke bis zur anderen zu rennen. Und das ist das ganze Maimarktgelände, von vorne bis hinten. Und wenn man zum Beispiel hinten sind die Plätze aufgebaut, wo man übernachten kann, wo man seine Festzelte aufbaut. Und wenn man von hier bis zu dem Hauptzelt hinten, wo die Veranstaltung stattfindet, hingehen will, sind es enorm viele Meter. Und man kann sogar sagen, dass man in 4 Tagen oder in 3 Tagen, wenn man die ganzen Meter zusammenrechnen würde, dass es einige Kilometer zusammenkommen. Wir sehen, es wird langsam windig. Das kommt daher, dass das Maimarktgelände schön mitten im Zentral liegt und von außen, von links nach rechts immer schön die Luft rauskommt. Wenn man hier weiter hinten deckt, das war der eine Platz, den wir Ihnen gezeigt haben. Ganz hinten sehen Sie natürlich den freien Gang
Und wenn wir freitags hier durchlaufen, in dieser ganzen breiten Straße, freitags oder samstags nach dem Freitagsgebet oder zwischen den Pausen, ist dieser Platz meistens voll. Hier auf diesem Platz werden die ganzen Jalsa-Besucher die Möglichkeit haben, die hier bleiben wollen, ihre Zelte aufzubauen. Die meisten kommen mit ihren Familien und bauen hier die Zelte auf. Diese Leute, wie die Organisatoren uns bis jetzt mitgeteilt haben, werden die Möglichkeit haben, ihr Auto hier reinzufahren, weil man hat dann somit die ganzen Sachen drin, die Matratzen und so weiter, wie man die auch mitbringt oder das andere, die Kleider und so weiter. Dann ist es doch praktischer, um Platz zu sparen, dass man das Auto hier hat, wo man die ganzen Sachen einlädt und ein kleines Zelt aufbaut. Natürlich sind auch welche dabei, die hier riesengroße Zelte aufbauen und manchmal mit der ganzen Familie, wir wissen, wie groß unsere pakistanische Familie sind, mit ihrer ganzen Familie hier bleiben, um Zeit zu sparen. Viele sind von denen, die hier bleiben, permanent hier bleiben, diejenigen, die konstant auf Duty sind. Kaum jemand ist dort zu finden, der nicht irgendwie Duty macht, aber die meisten sind hier, um Zeit zu sparen. Entweder kommen sie von Weitem her oder auch überhaupt die Atmosphäre zu genießen, weil wenn man hier ist, da hat man die Möglichkeit, sogar an den Tahajjud-Gebeten teilzunehmen oder bis spät abends zu den Isha-Gebeten teilzunehmen. Und das ist dann praktisch, wenn man dann hier ist und an Ort und Stelle in Jalsa-Versammlung teilnehmen kann. Hinten sind WCs eingerichtet. Man hat auch hier die Möglichkeit zu duschen. Auch das ist natürlich praktisch hier für diejenigen, die hier permanent wohnen, dass sie diese Möglichkeit nutzen, entweder zum WC oder duschen zu gehen. Weil wenn wir so ein schönes Wetter, inshallah, ich hoffe natürlich, beten Sie für uns, dass wir ein schönes Wetter haben. Wenn wir so ein schönes Wetter in Jalsa haben, dann muss man abends auf jeden Fall duschen, weil hier von einer Ecke bis zur anderen zu laufen, das ist anstrengend. Hier hinten hat man auch in den letzten Jahren die Möglichkeit gehabt, einen Parkplatz anzulegen. Wie es dieses Jahr aussehen wird, wissen wir nicht genau. Da sind wir genauso überrascht wie Sie. Mal gucken, wie das sich die Organisatoren bis jetzt einfallen lassen. Hier hinten waren bis jetzt immer die Erste Hilfe. Und die waren in den letzten Jahren so froh, dass hier nie was passiert ist. Die waren so erstaunt, dass so eine Riesenmenge, 25.000 Menschen haben sie gesagt, und nie ist irgendwas passiert. Das Höchste, was man hatte, waren Kopfschmerzen. Hier hinten ist immer jedes Jahr die Jalsa Salana für unsere Lajna Malda, das heißt für unsere Schwestern. Die haben hier ihre Veranstaltung. Hier sind Essenszelte aufgebaut. Haben sie die Möglichkeit, zum homöopathischen Stand hinzugehen oder Bücher zu kaufen. Oder hier hinten ist meistens immer ein großes Zelt aufgebaut, wo unser verehrter Husul samstags die Ansprache hält und hier zu den Lajnas kommt. Hier hinten, wie Sie den Platz momentan erkennen können, der ist voll. Hier an der Stelle, wo ich stehe, hat man die Möglichkeit zu kommen. Und hier sind meistens eine Anlage aufgestellt, wo man die Möglichkeit gehabt hat, die Nummer zu geben oder einen Namen zu nennen, sodass man abends mit seiner Schwester oder mit der Ehefrau oder mit der Tochter hat man die Möglichkeit, Kontakt aufzunehmen, damit man sie abends wieder mit nach Hause nehmen kann. Oder wenn sich sonst irgendwas ereignet, hat man hier die Möglichkeit, diejenigen anzusprechen. Ja, wie Sie jetzt sehen, ist das ganze Platz leer und nur in wenigen Tagen wird die Jamaat hierher kommen, werden die Wakari Arbeiten hier beginnen, um Ihnen eine erfolgreiche Jalsa Salana zu präsentieren. Jung und alt, alle werden hier sein, werden hier mithelfen, um diese Jalsa Salana erfolgreich zu gestalten. Und das ist auch mein Rat an Sie alle, denn es macht viel mehr Spaß, für etwas zu arbeiten und damit man diese 4 Tage erfolgreich erlebt. Wenn man hierher kommt und alles mit aufbaut. Das Ganze ist viel spannender, es ist viel spiritueller. Die meisten kommen hierher und bleiben permanent hier. Und wie Herr Hübsch in seinem Taqrir sagt, eine Jalsa bringt Segen für das ganze Jahr. Man kommt hierher und bringt den Segen für das ganze Jahr mit. In diesem Sinne, ich hoffe, dass Ihnen diese Dokumentation, die wir Ihnen über diese Stadt gezeigt haben, gefallen hat, dass Ihnen dieser Platz gefallen hat, wo wir hier immer stehen, dass Sie einen Eindruck bekommen haben, wie groß das Ganze eigentlich ist. Ich hoffe, dass Ihnen das gefallen hat und dass wir uns dann inshallah auf diese Jalsa Salana sehen.